Wir fahren auf einem Floß den Mississippi hinunter. Das ist unser Floß. John Rusty, Captain. Wir essen Pasta auf der Alligatoreninde. Und zähl mal tiefer ein, oh Gott! So, verdammt. Wir sind dem Feuerteufel von Illinois auf der Spur. Und treffen einen wirklich gut aussehenden Kopf. Mann, ich sage Scheiße! Wir kommen tagelang ohne Dusche aus. Und besuchen einen Waffenladen in Wicksburg. Wir machen in Louisiana einen Ausflug ins Grüne. Und haben manchmal gar keine Lust in die Kamera zu gucken. We can't wait to see us on TV. We'll never make it. We'll never make it. We're not. We're not. We're not. We're not. We're not.